Frag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur eine Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Du, hast du heute Abend noch ein Rennen oder so? Ich ja, unter anderem da. Nein, Mach kenn mal ich nicht. Leute, Artemis. Nein. Oh, Arsch, Oh, ich SMS. hab aber gut gemacht, ich hab aber gut geschüttelt. Hast du gerade gesehen? Ich schüttle mehr als einmal. Oh. Wow. Absolut. Wenn wir schon hier offenen Austausch hat, hat jemand Drogen? Das ist die weiße Flasche in der Mitte, die grosse dort. Die Idee reinbauen. Schön hast du hier. Was? Schön hast du da. Dankeschön. Hast du selber eingerichtet? Ja, natürlich. Hä? Ja, jetzt hast du schon ein bisschen zurück können nehmen. Gott verdammt du. Wie geht's dir so? Ja, gut selber. Doch, muss. Wie läuft das Geschäft? Kann mich nicht beklagen. Wie viel hast du vom Konto? Das spielt keine Rolle. Das geht keinen etwas an. Schenkst du mir etwas aus dem Play Store? Nein. Du kriegst von meiner Playtime-Zeit nichts. Dafür schlägt ich deine Füße. Ich will nicht, dass mir jemand meine Füße abschlägt. Ja, aber du tust es so schön fühlen. Ja, okay. Oh, da ist ein Flüge. Ah. Ja, ich hasse. Ja, stop water. Bro, stop it! Ja, so gebracht. Das ist, Könnt ihr ein bisschen hier in der Ruhe sein? Ich gehe jetzt bis vorne. Oh, wenn ich Zeit habe, habe ich Mitleid. Oh. Ja, in dem Fall, danke dir für deine Zeit und deine Hey, kein Dienstleistung. Problem. Und Was für eine Dienstleistung, Paco. Aha. Ja, du für deine So Dienstleistung. läuft das Du doch. verkaufst mir Sachen und so. Du weißt ja. Paco, stell bitte richtig, dass wir nichts gehabt haben im Büro. Ich muss gehen, oh, Telefon, Big Boss Entertainment. Paco. SMS, ich muss gehen. Dann haben wir ja nichts gehabt, wir haben nur geschäftlich über etwas geredet. Longfinger-Style nehme ich an, oder? Aber Abend wie ist das kommt nochmal von genau der mit der Halb- Dienstleistung da? Geht dir nichts an, also ich muss jetzt gehen. Tschüss zusammen. Du kannst eine Shisha haben, du kannst Sachen bei mir kaufen, mehr gibt's bei mir nicht. Ausser du heisst Paco. What's up, my G? My G. Alles fresh. What's up? Yeah, you officially What's been good, pimped, bro? homie. You got strapped, got the do-rag. Checkst, Bro. Hey, Check, bro. boy. Checkst, Alter. Jetzt muss ich meinen Job gut erfüllen. Und zwar, ich muss an einem BGF, Bull homie. im Fuß schiessen und ich kann nicht warten, Bruder. Ja, Mann, let's do that shit, bro. CGF for life, homie, come on. Come on. Come on, step in, homeboy. Let's go, homie. Also, der Plan ist folgendermaßen. Let's Jetzt ride. gehen wir zum PD und beobachten mal das Ganze. So, wenn wir gleich den Kopf sehen, musst du so hergehen zu ihm, weißt du? Sagst ihm, yo, what's up, homie? Dann machst du Smalltalk mit ihm. Und dann sagst du ihm, CGF for life, motherfucker! Und dann gibst du ihm einen Schuss in den Fuß, aber nicht in den Kopf, das ist wichtig. Und dann säckelst du weg. Und dann säckelst du wieder zum Auto und wir hauen ab. Und dann vielleicht verfolgen sie uns, aber egal. Schau, sein Nummernschild ist Oma Maggi. Ja, Mann. Check. Ich wollte auch so ein Paco Nummernschild, das ich haben wollte. Sie hat gesagt, nein, geht nicht. Schon gut, wir erledigen das, Bro. Showtime, baby. Showtime. Ist das Da einer? ist einer, da ist. Nein, das ist der Nein, Tipp, das ist kein Kopf, nein. Oh mein Gott. Oh, Nein, ich bin nicht dumm, schon gut. Scheiße, verdammt. Scheiße, ja, wirklich. Hey, yo, Sepp, are you ready, homie? I'm ready, man. I'm ready. Born, man. Come on. Let's go. Let's do this. Ja, der war ein Fick dich mit dem Pam, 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 Pam. Wie im Krieg, Mann, wie der Favelas hier. Ja, gut. Da kannst du ja mute POKS machen. Ist das ein Chevy 6-4? Nein, die sind nur am Driften hier. No cops, bro. No cops, huh? No Also, Cops. da stellen wir ihnen, machen wir Plan B, wir stellen ihnen Fallen. Wir rufen ihnen an und sagen: Hilfe, Hilfe, meine Katze ist auf dem Baum oben, wir bringen sie nicht runter. Ah, das ist ein cooler Dings, Bro. Es ist gerade so ein Überfall oder irgendetwas. Also, neuer Plan. Jetzt gehen wir dort mit Abstand. Dann steigst du aus und sagst so: Yo, ich habe eine Frage, ich habe eine kleine Frage. Und dann, pam, schießt im Fuß und säckelst weg. Bruder, was ist, wenn ich nicht stark genug bin? Wenn ich nicht stark genug bin? Wenn sie dich verwischen, meinst du, Bro? Ja, aber darf man das überhaupt? Ja. Also, wegen Alles ist gut. Alles ist möglich. Oh shit. Oh. Oh, ja. Sperrzone. Sorry, sorry. Jetzt drei. Wo steigen der in Sperrzone? Wir haben eine Frage, Herr, wir haben eine Frage. Wir haben nur eine Frage. Moment, Moment. Moment, Moment, nicht so aggressiv, wir haben nur eine Frage. Es hat doch kein. Was? Wir haben nur eine Frage. Red? Steig aus, steig aus, steig aus. Warte, warte, schon reparieren, das Scheiße. Du musst schon reparieren das. Willst du die Waffe lieber wegtun? Oder müssen wir auch gerade mitnehmen? Er will doch nur etwas fragen. Oh, mega feindselig, Jungs, chillt. Ja, kommt jetzt fragen? Ja, steig doch aus zum Fragen. Kommt, fragen. Warum so aggressiv? Nicht aggressiv. Wir fahren in Sperrzone. Zap jetzt oder nie, zap jetzt oder nie, zap. Zap jetzt oder nie. Gib ihm, CJ for life, homie.